Zuerst müssen wir die Zugbrücke reparieren, damit sie hält, wenn Buddel drüberfährt. Okay, Buddel, schieb das Fallgitter so hoch, wie du nur kannst. Oh, oh, das ist schwer. Lass es nicht los, bis ich jetzt sage. Jetzt? Tut mir leid, Bob. Viel Glück, Bob. Pass auf den Geist auf. Wer ist da? Mövi, bist du das? Hallo, eure Majestät. Bob? Oh, mein Held. Oh, nein. Mann, du siehst aus, als hättest du einen Geist gesehen. Entschuldige, ich habe nur ein paar Gesangsübungen gemacht. Ich wollte dich nicht erschrecken. Oh, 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 oh. Ha, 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 ha. Haben Sie nicht. Mein Fuß ist eingeklemmt. Dann wollen wir mal. Danke. Los geht's, Prinz Schaffeviel. Ähm, vielen Dank, du Held. Hä? Hurra! Gut gemacht, Bob. Gut gemacht, Team. Danke. Die Burg ist fertig für das Fest. Oh, da fällt mir ein, ich muss ja noch das tolle Kostüm abholen, das die Bürgermeisterin für mich bestellt hat. Ich bin gespannt, wie ich aussehen werde, wie ein edler König. Ein Ritter. In glänzender Rüstung würde mir auch gefallen. Oh, versammelt euch, ihr Bewohner der alten und ehrwürdigen Stadtbauheim. Kommt und tretet durch die Tore der Burg und kniet nieder vor eurer Königin. Hoch lebe die Königin. Für deine mutige, erfolgreiche Rettung und die Verschönerung meiner Burg zu seiner jetzigen Pracht schlage ich dich hiermit zum Ritter, Bob der Mutige. Und ich lobe dein wunderbares Team und die tapferen Fahrzeuge. Hurra! Hurra! Untertitelung des ZDF für funk, 2017